Miss Meereskönigin-Wahl? Das ist doch total sexistisch. Wer bitte macht bei so etwas mit? Du willst doch nicht an der Miss Meereskönigin-Wahl teilnehmen, oder? Ich würde eher sterben. Du bist nur neidisch, weil ich mitmache. Oh. Und falls du daran denkst, teilzunehmen, Cleo, sage ich dir nur eins. Spar dir die Mühe. Mein geheimes Leben. Es ist unheimlich. Ist doch nur Wasser, Schatz. Grund zu der Annahme, dass meine Schwester, deine Schwester und möglicherweise Ricky mehr Jungfrauen sind. Lies doch selbst. Das ist eine Geheimschrift. Na und? Ist doch alles klar. Das ergibt doch keinen Sinn. Aber guck dir das an. Und das. Und das. Sie sind mehr Jungfrauen. Weißt du? Ich teile eigentlich alles gern mit dir, weil du meine Schwester bist. Aber von dir kriege ich dafür nur Geheimnisse und Lügen. Was für Lügen? Du hast mir nicht gesagt, dass du eine Meerjungfrau bist. Wieso denkst du, ich bin eine Meerjungfrau? Ja, und unser nächstes Juwel der Meere ist Cleo Satori. Heute kostümiert als ein... Was ist das? Hilf uns ein wenig. Ich bin eine portugiesische Galeere. Du wolltest doch auch eine Meerjungfrau sein. Nein, das wollte ich nicht. Miriam, du siehst bezaubernd aus. Sag mal, hast du das alles selbst gemacht? Dieses Kostüm ist wirklich handgearbeitet. Es ist wirklich handgearbeitet? Ist das nicht wundervoll? So, meine Damen und Herren... Also, Elliot, jetzt geht's los! Ich weiß, du hast mein Tagebuch geklaut. Hast du daher all diese verrückten Ideen? Dad sagt, ich soll mit Cam darüber sprechen. Kim, das Tagebuch war eine Hausaufgabe. Wir sollten Märchen in die Gegenwart übertragen. Ich habe die kleine Meerjungfrau genommen.